Ich hab ein Bart. Du hast auf jeden Fall, du hast grad das ganze. Hey, ich habe ja gar nicht gesagt, dass ich keine habe. Wie willst du keine haben, wenn du grad das ganze? Ich habe gesagt, ich habe keine. Ich hab nicht gesagt, dass ich keine habe. Aua! Grüß dich wohl. Ist das Server on? Yes. Oh mein Gott, was war das? Ah. Ist die gleiche IP wie letztes Mal? Nein, also es ist jetzt wieder die normale. Sollte. Also, Schicke. okay. Ja, die normale. Es steht, es ist. Ah nein, jetzt pinkt's. Ah. Kannst du kurz Server IP schicken? Ich glaube, ich habe irgendetwas verdruckt. Ah, ist das die hässliche Missgeburt? Ah, kannst du schnell Maxi Dings geben? Server IP? Ja. Warte, kann man das irgendwie in den Optionen machen? Nein, du kannst einfach auf beim Server, ja, kannst einfach auf Dings klicken. Edit, es ist einfach clarker03.artenos.me. Maxi. Alles gleich? Ja, Klarko, Also- Punkt. artenos.me. Mi! Ja. Oh, Scheiße. Jetzt wissen Zuschauer, die Server. Jetzt wirst du gestalkt. Es ist eh mit Whitelist und so Zeugs. Jetzt wissen sie, was unsere IP ist, jetzt werden sie uns tot. Grusige. Hat jemand mir. Asse. Ah, Asse. doch, Asse. Ich brauche Ich hab Cobblestone. lustig. Ah nein, ich hab Gesicht. So. Ah, ich hatte Cobblestone gehabt. Egal, Cobblestone. habe ich schon. Zum Essen. Jo. Hey, was schnurst du? Ich hab gesagt, hat jemand Essen und du einfach so Cobblestone. Hey, bist du dumm? Los mir doch Du zu, wenn bist ich. schon. Ja, du hörst mir nicht zu und dann hast du das Gefühl, ich rede mit dir. Ach, Ja. Weil ich gerade am Reden war, bin, habe ich gehört, wie jemand anders geredet hat. hä? Ja, du hörst eh nie etwas. Ich weiß. Warte Ja, mal, eben. irgendwas ist gerade falsch. Du? Oh, 1-0. Nein, das ist mit Minecraft. Was? 1-0 ist in Minecraft. Mhm. Ah! Fuck. So. Ich habe noch sechs Glas. Da, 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 da. So, ich muss jetzt einfach mal mein Haus füllen. Ich will Nein. aber einfach, ich will einfach den dritten Stock fertig. Kurz. Und ich will endlich mal ein richtiges Haus haben. Ich muss es grösser. Ah! Maxi, hör auf mit Schneeball auf mich schießen. Ja, ich mach das gar nicht. Ah. Bis, Miles, hör auf mit Schneeball auf mich schießen. Nein, der Maxi macht's. Gino, ich mein, egal. Vergiss Gino, es. Gino, hör auf Schneeball auf dich schießen, du Mongo. Ja. Ja. Jetzt brauche ich ein bisschen Gras. Hast du Gras? Miles! Miles! Sag mal, ich komm nicht auf den Server drauf. Was nicht? Clarkon 03. Ah, weißt du, was ich mach schnell? Du bist zu Klarko unfähig. 03! Nein, du bist Nein, er hat gesagt 03. Komm, mach jetzt einfach, alter Maxi. Wenn ich sage, ich komm nicht drauf, wie will ich denn drauf kommen? Zuhören. Nein, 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 nein! Hat er den geöffnet? Ah, hör doch auf, du Grusige. Hör auf, Nee. hör auf. Hey, jetzt hör auf, mir mit Schwert schlagen. Auf. Alter, jetzt hör mal auf. Ich darf noch einmal, du hast mir die ganze Zeit geschlagen. Oh. Jetzt so One-Hit-KO von Gino. Ja. So. RTL hat immer recht. RTL hat immer recht. Scheiße, war das. RTL, seit RTL. Also, das Recht hat sie immer. Ja, ja, sie haben das Recht zu machen, was sie wollen in ihrer Show. Es schaut dann einfach keiner mehr. Es hat eh noch nie einen. Wollen deine Kinder vergewaltigen? Was? Okay, stimmt. RTL, keiner mehr. So. Emma am Boss? Ja, oder? Ich muss einmal Wir haben ein einen bisschen Boss loswerden. nicht. Aber einen Amboss weiß ich nicht. Am Sorry. Boss. Boss, Boss, Was war das du kommst nicht? du Boss. Ich bin so risikovoll. Dauert. Ich gehe die ganze Zeit fast ab und stirb. Wo habe ich? Ich habe doch jetzt gerade noch Weizen gesehen. Genau da. So, wo ist du? Ah, du. Wo ist der Ah, Gino, du? soll ich die Geschichte erzählen von das, wo in die Schule gelaufen ist? Hä? Am Montag, am Montag. Was ist am Montag gewesen? Hä? Ich hab die Geschichte schon erzählt. Also, es ist so gewesen. Also, Montag ist eher ein mega komischer Tag gewesen. Ich bin so am zwanzig vor acht Uhr aufgewacht. Und bin halt, ja, und dann am 8 Uhr halt Schule. Aber zum Glück wohne ich gerade neben der Schule, also es ist nicht so schlimm gewesen, es ist trotzdem mega komisch gewesen. Und dann, Nachher. Also wir haben so etwas, das heißt Lab, das ist so Lernen am Projekt, da hat man halt 6 Wochen Zeit, um ein Projekt machen, das muss man dann vorstellen. Und eben halt, in der Zeit darf man auch in die Stadt oder so irgendwie Umfragen machen oder sonst was. Eben, und wir fahren halt zu mir, gehen halt Zutaten suchen, weil unser Thema ist Energy Drink. Wir machen halt den eigenen Energy Drink. Ja, wo halt gesünder ist als der Rest, eben genau. Komm schnell ins Bett. Und dann, ja, ich? Ja, Ali. Okay, jawohl. Eben, und dann also sind wir auf dem Weg zu mir und einer von meinen Kollegen sagt so Spaß: „Hey, jo, meinst du, was hast du für Alkohol daheim? Komm, wir betrinken uns.“ Und wir machen so Spaß damit und alles und die Idee wird einfach immer ernster. Dann bei mir ist aber jemand daheim gewesen. Und dann haben wir halt dort halt wirklich Zutaten geholt, sind dann zu meinem anderen Kollegen und dort ist keiner daheim gewesen. Und dann haben wir einfach gedacht, okay, wir betrinken uns jetzt während der Schulzeit am 12 Uhr. Alter. Ja, und sind dann wirklich einfach angetrunken in die Schule gegangen. Also die anderen zwei haben ein bisschen mehr abbekommen, weil ich musste halt heim gehen essen. Aber ich habe auch etwa so drei Shots gehabt. Also es ist richtig abgefuckt, es ist hure lustig gewesen, aber wenn man für einen Moment überlegt, was ist das für eine erbärmliche Idee, sich einfach in der Schulzeit und am 12 Uhr zum Mittag betrinken, wie behindert halt. Ja, da hast du mehr vom Tag. Jo. Der ganze Nachmittag war mega komisch gewesen. Ich bin so noch ein bisschen vom Alk-Flash runtergekommen. Die Und Ernst dann ist es einfach weg, so Mann. komisch gewesen. Ja. Nein. Eben. Es ist aber richtig lustig. Okay. Gino, Ja. schau mal. Lack, bist du Ah, die Scheiße. Pfeil. Mein Pfeil. Versammel denn die. Ah! Haha, in 3 Minuten bist du ein Haar. Ich meine in 5. Sie schießt drauf. Ah, warte kurz. Was machst Nicht? du? Die Ernst? Gut. Baum, Gino. Oha, haben wir Tropenholz? Ich mag mich gar nicht daran erinnern, dass Was? wir mal in Tinteholz? Tropenland gesehen sind. Ah, Tropenholz, achso. Ja. Runterholz. Von der Tinte. Es ist so klar, wie das passiert, Alter. Alter, so darf ich deine klar. XP? Nein. Grusige. Oh, du grusige Kopf, Mann. Aha! Ich habe dich getroffen. Hast du etwas zu essen? Ich habe Emerald. Ah, ich habe Weizen. Wofür haben wir eigentlich ein riesiges Feld Oh. zum Abernten? Keine Steaks. Zum cool aussehen. Das ist nur Deko. Ja, doch. Was? Nein, doch. Teil, Leute, soll ich mein Dachbodenboden aus Birkenholz machen? Mit Dachbodenboden. Mit Dachbodenboden. Stopp, das muss. Okay, so, was ist? Ich habe da noch Steaks angelegt, aber jetzt also wieder genommen. Ja. Jo, du kommst ja auch ein bisschen spät. Ich habe sie dir dort angelegt, wo du da gestanden bist. Nimm sie Hey, ich doch bin mal. schon lange weggelaufen. Hä? Ja, hättest du nicht warten? Hä? Nö. Schön wieder anpflanzen, Gino. Oma, Nein! da. Wart! Leilandsack. Ah, Auf! Wart, weg! morgen bitte so. Gino, ah. Ja, so können alle unsere Mütter. Mama, was? Gino! Hey, hör doch auf! Grusiger Hey, Kopf. kaputt. Oh, Mann. Du hast schon wieder Feld kaputt gemacht! Ah! Ah, jetzt hör mal auf die ganze Zeit zu schlagen. Du machst Feld kaputt. Hör auf, hör auf, hör auf, hör auf! Ja. Gino. Hä? Du hast Feld kaputt gemacht! Gino, wenn du Ja, ah, Um nochmal auf die Mütter zurückzukommen. Ja. Bring dich um. Maxi kommt heim, fragt die Mutter: „Mama, was gibt's zum Essen?“ Gino! Ah! Fick dich! Gino! Bleib jetzt stehen! Gib mir Nein, wenigstens- Alter, jetzt gang mal. Jetzt ah, Was? ich bin Jetzt hier. hör mal auf, Mann! Was ist das Scheißproblem, Maxi? Du hast Feld kaputt gemacht. Ja, du hast es ja kaputt gemacht, du hast mich ja geschlagen. Nein, Ja, du. hast angefangen. Was ich hab, du hast mich geschlagen. Du, da kann ich mich nicht mehr erinnern. Du, Alter! Komm, wir schlagen für sein Alzheimer. Nein, wir verschlagen dafür sie die Dummheit. Für sein Maxi. Fürs Miles. Ich hab gewusst, dass du das sagst, das ist. Ah, das ist dumm gewesen. Ja. So. So, ich brauche jetzt Okay, das Holz. wird lange. Haben wir da nie ein Eichenholz? Holz! Wehe, eine Gott bedient sich an meine Sachen. Wehe. Hast du Eichenholz? Nein! Nicht du, Miles. Eichenholz? Nein, hast du Ich hab nicht. dunkles Eichenholz gerade abgefahren. Du kannst suchen in meiner Truhe. Such gefälligst besser, ich alles. Ja, machen wir es aus dem. Also, So, jetzt schauen wir, wie breit machen wir es. Oh, das geht nicht. Oh Gott, so. Machen wir es mal. Hey, mein Haus nimmt langsam Gestalt an, geil. So. Es war schon immer ein hässlicher Turm. Es ist ein schöner Turm. Ah ja, Entschuldigung, ein schöner Turm. Es ist majestätisch, du Arsch. Es ist majestätisch, was? Majestätisch, was würde man sich mehr wünschen? Alter, was schnurrt ihr da? Ich hab gesagt, die Haus ist majestätisch, ne? So, majestätisch, was ist das? Synthetisch. Ja. Gino, hast du die Kartoffeln? Ah, nein, Nein, ich habe keine Kartoffeln. Ich hab nur Hast du Herdöpfel? Hä? Nein, ich habe ja gerade gesagt, ich habe keine. Hast du jetzt welche? Warte, ich schau schnell. Ah ja, nein, Spaß. Nein, ich habe nur, nein, ich habe nein, ich hab nur Kartoffeln. Ja! Ah, ich krieg die ganze Zeit so Krämpfe im Bauch, wenn ich muss lachen. Lachkrampf. Ja. Ist doch klar, Lachkrampf, was sonst du Mango? Wichserfall. Ja. Alter, so ein Wichserfall. Hast du auch schon mal einen Wichskrampf gehabt? Ist mega unbequem. Das Kaninchen macht alles von mir kaputt. Fickt. Oh. Hä? Mach ich das irgendwie zu groß? Nein. Ah, ich Ja, habe es nicht kann- mitzählt. Gino hat noch nie einen Fehler gemacht. Nein. Nein, im Fall wirklich nicht. Ich habe noch nie in meinem Leben einen Fehler gemacht. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ich habe mir verzählt. Scheiße, Schießfehler. 1, 2, 3, 4. Ich schlechte. Gino, 15. kann ich deinen Samen haben? So, perfekt. Gino, gib mir die Was? Summe. Also, Du Schwule. nein, nicht das. Ja, gib mir die Summe. Welche? Ja, was für Summe? Wie viele Summe-Arten gibt's in Minecraft? Es gibt Kürbissumme, es gibt. Some, das ist doch scheiße. Sag jetzt Same, Same ist wirklich. Hä? Nein, bist du dumm? Es heißt Summe. Some tönt so Hä? komisch. Ah, Mann, geh du raus schwätzen. Ich höre nichts. Mami, du Arschloch. Zum Glück habe ich jetzt Kopfhörer rausgestellt. Mami! Herbert. Was? Hubert! Rot bedeutet Gefahr. Hubert, wo sind meine Kartoffeln? Jetzt habe ich vergessen, was ich soll machen. Ah, Zellen, genau. Hol die Kinder vom Flughafen! Und das hier weg. So, mach ich jetzt mal etwas Produktives. Das ist zu den Ich Geistern. tue Essen farmen. Ich bin von der Gärtner. Gino, gib mir jetzt deine Summe, Ja, Gerste, Weizen, was auch immer. Hm? Ich ha ein Dach. Du hast auf jeden Fall, du hast gerade das ganze. Hä, ich habe ja gar nicht gesagt, dass ich keine habe. Wie willst du keine haben, wenn du gerade das ganze. Ich habe gesagt, ich habe keine. Ich hab nicht gesagt, dass ich keine habe. Doch, vorhin kannst du kurz. Ich weiß Nein, ich habe nicht. Ich habe nur gesagt, ich habe ein Aber das Bach. Einzige, was ich denken kann, ist so zwei Vollidioten, die nicht checken, dass der eine die Recht hat und einfach weiter diskutieren. Oha, du beleidigst dich selber als Vollidiot, Miles. Ihr zwei haben gerade diskutiert. Gell, Gino, du Dumme. Hä? Ja, du sei still, Maxi. Ja, gib mir jetzt deine Summe. Also, Weizen. Dann komm mal da an. Komm du doch, ich bin auf dem Feld, ich muss mehr machen wie du. Nein, ich muss mehr machen, ich muss mein Haus Nein. bauen. Ich habe nicht einmal einen Unterschlupf. Ich muss mich Dach bauen. Ich mach, glaub, aktiv. Miles, Ich bin obdachlos, sei still. Miles. Ich brauche Ja. das hier. Ich Wir schaue bauen 500 Mal in die aus, Truhe rein. aus Mitleid für Gino eine Mülltonne. Damit er wenigstens ein kleines. So Mitleid, der würde sich freuen. Ja, scheiße, komm, wir bauen ihm eine Mülltonne. Hä, das hat gerade keinen Sinn gegeben, Miles. Wenn man etwas aus Mitleid macht, dann freut sich doch der andere. Oder Ja nicht? schon, aber Das es wäre ist nicht logisch. aus Mitleid, weil du würdest dich freuen, dass du eine schöne Mülltonne hast. Ja schon, aber es wäre aus Mitleid, wenn du Mitleid mit mir hättest. Ich habe gar kein Mitleid mit dir. Ja, hä? Sollst du doch auf der Straße leben, ist mir noch egal. Hä, aber das hat keinen Sinn gegeben, was du gesagt hast, Miles. Ich habe ja nicht gesagt, der Maxi hat gesagt aus Mitleid. Hä? Ja, und du hast gesagt, nein, nicht aus Mitleid, es würde Ja, mich ja freuen. nein, nein, ich habe gesagt, das war kein Mitleid, Gino wird sich ja freuen. Hä, aber es wäre doch dann hä? Ja, Mitleid ist aber eher etwas Schlechtes, du weißt. Mitleid ist etwas Gutes. Also für der. Hä? Also eigentlich bringt Nein, es sind halt schlechter, also wenn du mit Behinderten mega viel Mitleid hast, so, oh du Arme, du behinderte Krüppel, du Arme. Ja. Dann ist der mega, dann schießt der Hure an. Glaub mir. Ja, aber aus Sicher. Mitleid macht man doch im anderen eine Freude. Ja. Ja, eben, dann ist doch logisch, dass es einen Freund freuen. So. Ja, aber wenn er weiß, dass es aus Mitleid gemacht ist, dann, naja, ja. Ich krieg lieber eine Freude, wenn der andere mir einfach will eine Freude machen, nicht aus Mitleid. Ja, schön für dich. Ja, ich weiß. Aber nicht alle denken so Ja, wie du. ja, eben. Und glaub mir, die können froh sein, wenn sie nicht so denken wie du. Hä? Ja. Sollen sie doch glücklich sein, wenn sie dumm sind. 1-0 gedreht. Gegen wer? Gedreht. 1-0. 460 No Scope. Was? Yes. 460? No Scope. Du musst das so genau um 460 Grad drehen und dann noch der Gegner, der irgendwie 100 Grad neben dir steht, headshotten. 100 Grad neben dir steht. Best. Nur weil es ist eigentlich 360 Grad. Okay, so. Endlich kann ich mein Haus wieder bauen. So. Okay, das hier auf der Seite muss noch weg. Ja. Gange weg, gange weg, gange weg, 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 gange weg, gange weg, gange weg, weg, weg. Also geil, du so von da an, Gino, Ja, jetzt ja. du vielleicht so ein bisschen einen schönen Hügel machen, dass mein Haus dann nicht irgendwie weggebuddelt wird. Hä? Nein, ja. Also du buddelst mein Haus weg, ja voll. Okay, so. Arr, arr, arr. Aber hey, Habt ich ihr muss- euch eigentlich schon mal die Kiste sortiert? Nein. Nein. Ich ha ein Sortiment, meine zwei Kisten. Das eine Bricks, das andere Müll. Oh, es ist ein Sortiment. Nein, ich find's einfach so witzig. Ich hab irgendwie 22, ich hab mega viel Truhe und meins einfach nur zwei. Ja, es langt mir. Jo, nein, ist schon gut, wenn's dir Ja, das, was ich nicht brauche, wirf ich halt in Lava bei meinem nächsten Tod. Weißt du, völlig absichtlich und so. Nein, mach eine Truhe und mach's dort rein. Dann wird das im Müll drin. Ah, voll. Und einmal in der Woche kommt der Weihnachtsmann und nimmt alles mit. Es heißt Milchköbel und außerdem heißt Santa Claus. Der Weihnachtsmann. Das klingt schon ein bisschen schwul, aber Santa Claus sind auch behindert. Santa Claus ist wie irgendein Besoffene, finde ich. Ich weiß nicht wieso, für mich ist das ein Besoffene. Ah, Santa Claus, nein. So. Sehr Gib mir gut. deinen Samen. Nein. Du kriegst mich Samen nicht, du Pädophil. Nein. Du Pädobär. Alter. Gino, Ja. wo Du bist du? Kinder, du Kinderbär. Gino, Was? Gut. Ich bin bei mir daheim. schau. Einer aus meiner Klasse hat mal gesagt, jo, eigentlich sind alle Kinder pädophil, weil Pädo heißt Kind und viel heißt Liebe, also. Und Kinder lieben Kinder. Nein! Ich liebe nicht alle Kinder, die ich sehe. Ich sehe nicht irgend so ein Kind auf der Straße und denke, Oh ja, ah, geil, ich du denke höchstens, oh, ein Kind, aber mehr nicht. Oh, ein Kind! Mal schauen, was ich mit dem alles machen kann. Mal schauen, was ich mit dem alles mache. Ja, genau. Ah, wir Beste. Wir Beste. Ja, los, Skelett. Aua! Da hätten wir Oh, mein ich mach Sapling das jetzt. geklaut. Mann. Das ist hässlich, das ist hässlich. Oh, warte, ich kann. Nein, ist nicht schön. Ah, ich hab doch gewusst, da oben ist eine Kiste. Jawohl. Ah, grusiger Kopf. Wie mache ich das jetzt? Ah, grusiger Kopf. So, Dann mache ich es halt auf die mühsame Art. mühsam. Hat jemand eine Diamantenschaufel mit irgendwie Effizienz 5? Das wäre voll praktisch. Ja. Nein, ich habe nur Diamantspitzhacke mit Effizienz 200, aber das kann ich dann Jo, Maxi! Das ist so schlecht. Ja, weiß. einfach so. Beleidigt mich doch nicht deswegen. Doch, Doch. das macht man so. Du scheiß Opfer ist ein Witz, wo nicht lustig ist. Oh, das waren jetzt zwei Das Kühe. sind wie richtig. Ich habe verstanden, oh, die Vanessa hat gefeedet. Was hast du gesagt, Maxi? Oh, Vanessa Vanessa hat hat McDonalds gefeedet. Ja. Vanessa, ah! McDonalds hat Vanessa gefeedet. Ja. Nein! Okay, nein, ich glaube, McDonalds kann sich aus dem Fett von der Vanessa ein paar Big Macs machen, so als Wiederverwertung, weißt du? Recycling und so. Ja. Ja. Alter! Ah, Du bist einfach noch mega ein neutral bei allem. Ja. Nazi! Ein Wer ist Nazi! neutral? Nazi-Creeper überall! Ich gerne McNazi. Mit Schnauze oder ohne? Ja, mit Mit Schnauze! Boah, ich bin nicht schreckhaft. Das ist extra gesehen. Ja. Oh. Auf. Auf! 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 Pass auf, ich baue gerade so, Auf! wo Ah! ein Hakenkreuz ähnlich sieht auf meinem Haus. Was? Alter Miles! Oh, zeig, ich will's anschauen. Ich tue, glaub, auf Maxi sein Haus so eine riesige Statue mit einem Hakenkreuz machen. Miles! Also du musst einfach ganz auf in mein Haus kommen und schau das dann an. Miles, du hast auch deutsche Eltern, alt. Also, die Mutter. Hä? Ich bin Murika! Was ist mit deiner Mutter? Murika! Ja. Gino, komm da rüber! Schau da. Ah! Uah. Danke. Bist du das gewesen? Nein, Ja. sonst hätte er den Kill bekommen. Bin ich auf Arbeit gesprungen? Ja. Was? Bin ich. Miles, warum? Nein! Sorry. Oh, wie Items! Doch, Gino gewesen. Es ist einfach Reflex gewesen. Ich sehe Ach so, einfach in ah, Items. Warte, Maxi. Hey, wahrscheinlich, das Let's Play ist vorbei. Wir müssen sagen, bis morgen oder nächste Woche, wenn es nicht kommt. Bis morgen oder nächste Woche. Ah! Uah. Oh, komm! Ich werde dich retten! Tschüss! Ah! Tschüss. Gute Nacht. Also bis morgen oder nächste Woche, wenn es nicht kommt. Tschüss!